Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterben im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Dieses Gebet, Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal, die Bluttränen dem himmlischen Vater, jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kussbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihren Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, Nervvater Jesu Christi und Wache Bräutigam der Allheiligsten Jungfrau Maria. Bitte für uns und für die Sterbenden dieser Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns beim Herz. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Mit der großen Bitte, diesen Liebesakt, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulschlag, soll es mal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast zum Beten, für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge, für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein Sündhaftes, wanggemütiges Herz aus, gegen dein unbeflecktes, heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wohnen. Liebste Herr Jesus Christus, Sohn des lebendigen Gottes. Tausche bitte mein Sündhaftes, wanggemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kannst. Erfülle meine Bitte, du gute und getreue Jesus. Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Sei gegrüßt, weiser Lilia, sei gegrüßt, weiser Lilia, sei gegrüßt, weiser Lilia, der strahlenden und ewig rohenden Dreieinigkeit. Du leuchtende Rosa, himmlische Anmut, von welcher der König der Himmel geboren und genähert werden wollte. Nähere unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen. Amen. Amen. Abendbrüßen, Herzen Jesu, die letzten Gruß der Abendstunde, send ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebesfunde senke ich des Tages Freude und Schöne. der Liebe, die Vertraute am Morgen ich des Tages lasse, und nicht umsonst, ich auf dich baute, vollholt du mich gesegnet hast, auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines Heiligen Engels Hand. O göttliche Herz, all meine Sonne, bereue ich aus Lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs neue mir. Herz Jesu, in ich empfehle, auch alle meine lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir. In deiner Heiligen Herbst, in deiner Heiligen Herbst, ich nun sanft und ruhig ein. O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelsforte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, gelobt sei Jesus Christus, Maria mit dem Kinderlieb. Maria mit dem Kinderlieb.